Gebe ich weiter an meinen Kollegen und Freund Heiko Schrank. Heute haben wir den 29.08. Am 1.08. habe ich auf dieser Bühne gesagt, dieser Tag wird in die Geschichte eingehen und irgendwann wird die Straße, 17. Juni ist die Straße des 1.08. heißen. Ich muss mich revidieren. In Zukunft wird diese Straße die Straße des 29.08. heißen. Darf ich per Handzeichen sehen, wer am 1.08. schon hier war? Bitte bei den Arm heben. Und jetzt, wer ist heute erste Mal hier? Bitte Arm heben. Das ist der Wahnsinn! Guckt euch das doch mal an! Es sind mehr Leute wie am 1.8. Am 1.8. haben wir angefangen und haben jeder von euch ein Streichholz genommen. Und mit diesem Streichholz habt ihr eine große Fackel angezündet. Warum? Weil ihr Freunde und Bekannte angesprochen habt. Ihr seid hier angezündet worden am 1.8. Und wir haben es geschafft, ein riesen Feuer hierher zu bringen. Und deswegen schließe ich mich Samuel an. Wir sind einfach ganz bescheidene Protagonisten hier auf der Bühne, die zwar sehr große Videokanäle, YouTube-Kanäle haben, aber wirklich wichtig ist, jeder einzelne von euch, jeder Einzelne hat ein Gesicht und jeder Einzelne, wie Samuel gesagt hat auch Repressalien zu erleiden. Und ich habe es letzte Mal schon gesagt in meiner Rede, die Leute von den Staatsmedien sind hier, sie verstehen es nicht, die sprechen Chinesisch. Also ich bin heute angesprochen worden von Spiegel TV. Also die gleichen Leute, die bei mir im Gerichtsprozess sind, haben mal gedacht, das ist ein Papagei. Herr Schrank, wollen wir ein Interview? Herr Schrank, wollen wir ein Interview? Sie verstehen es nicht. Aber ich sag's euch, eure Zeit ist abgelaufen! Schreibt euch das rein! Hört euch diese Leute an! Und diese Leute hier, die sind so tief in eurem Gewissen drin und wenn ihr schlaft nachts, dann sind sie in eurem Unterbewusstsein. Und ich sage euch, ich glaube an das Gesetz von Karma, Ursache, Wirkung. Irgendwann müssen auch diese Leute sich verantworten dafür. Sie können sich nicht mehr verstecken hinter ihren Bürotischen, hinter ihren Mikros und so weiter. Der Tag wird kommen, dass diese Gesellschaft verändert wird für eine Gesellschaft, die für Freiheit, Liebe steht. Und die Gesellschaft, die seid ihr und die sind wir alle. Und wir werden in Zukunft noch mehr werden. Es ist ein Erwachungsprozess im Gange, das hätte niemals jemand für möglich gehalten. Und ich muss trotzdem ein Kompliment an die Polizei sagen. Und zwar, hier läuft ja ein Machtkampf ab, sag ich mal so. Man versucht, die Polizisten machen auch nur ihren Job. Aber oben, ganz oben, sind natürlich Leute, die politisch denken, die Druck ausüben, die eigentlich Interesse hatten, dass wir auseinander dividiert werden. Und ich finde es gut, dass ihr alle mitgemacht habt, dass es so eine große Veranstaltung wird. Und ich kann euch sagen, noch vor 2, 3 Monaten wären wir niemals so viele Menschen geworden. Die Zeit ist reif für ein neues System. Wenn ich schon höre, die Politiker sind für mich nichts weiter als die Unterhaltungsabteilung der Hochfinanz und der Pharmaindustrie. Und diese Leute, die nichts weiter sind wie ein Ex-Banker, Spahn, Bilderberger, nichts weiter als die zeichnungsberechtigte Schriftführer, diese Leute haben abgedankt. Sie wissen es noch nicht. Sie wissen es noch nicht. Und wenn ich gestern genötigt wurde, ich war im Sportstudio und da lief ein Radio. Ich höre seit 10 Jahren kein Radio, kein Fernsehen, kann ich mich antun. Das ist geistige Vergewaltigung für mich, was dort abläuft. Und zwangsweise wurde ich genötigt, also ich wurde vergewaltigt gestern im Sportstudio durch das Radio. Und da kam eine Meldung, da wurde gesagt, Frau Merkel hat gerade eine Pressekonferenz gegeben und da hat sie schwere Vorwürfe gegen Putin erhoben und sagt, in Weißrussland muss auf jeden Fall
das Versammlungsrecht muss aufrechterhalten werden, die Demokratie und die Meinungsfreiheit. Dann soll sie doch mal nach Weißrussland gehen. Wir brauchen hier keine Frau Merkel. Auf Wiedersehen, Frau Merkel! Auf Wiedersehen! Tschüss! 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 Und noch eine Sache, die sich hier absolut unterscheidet. Sie haben euch alle unterschätzt, so wie ihr seid, alle unterschätzt. Die denken alle, die Leute, die sich Eliten nennen, Elite ist was Besonderes, das ist für mich keine Elite. Das sind für mich Leute, die korrupt sind, die ihr Herz, ihre Seele verkauft haben. Deswegen plädiere ich nicht für PCR-Test, sondern für Test gegen Lügen von Politikern. Und was kommt dann? Das ist ja die spannende Frage. Merkel, die haben euch unterschätzt, weil diese Leute denken, wir sitzen mal die Sache aus. Jetzt kommt ihr her, macht Party, freut euch, findet Gleichgesinnte, findet vielleicht einen neuen Partner und dann geht ihr nach Hause. Und Michael Ballweg, den ich sehr schätze, hat gesagt, wir bleiben so lange in Berlin, bis quasi sich in unserem Interesse was verändert hat. Wir bleiben hier! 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 Sagen wir, das ist unsere Botschaft, das ist so. So sieht's aus, meine Lieben. Man muss für die Wahrheit einstehen, bis man sein Ziel erreicht hat. Koste es, was es wolle. Und wenn es mich alles kostet, was ich habe. Ich möchte für diese Wahrheit einstehen, dass mit diesem Lügen Schluss ist und dass sich in diesem Land und auf der ganzen Welt was verändert. Weg von Gewalt, weg von Lüge, weg von Krieg, hin zum Frieden, Freiheit und vor allen Dingen zur Eigenverantwortung. Dafür rufen wir auf. Genau. Danke. Alles Gute. Alles Gute. Alles Gute. Wir sind noch mehr. Wisst ihr, wir sind noch mehr. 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 Vielen, vielen Dank. Danke. Berlin! Ich hoffe, dass wir nicht nochmal hierher kommen müssen, denn dann werden wir wahrscheinlich so viele sein.